Mit dem neuen Good Morning Buddy wird Aufwachen noch lustiger. Der fröhliche Hahn ist ein witziger Kumpel in der Niki-typischen Kuschelqualität. In seinem Bauch verbirgt sich eine Uhr mit Wegfunktion und die Elektronik, die sowohl über seinen rechten Flügel als auch über seinen linken Flügel ansteuerbar ist. Die Schlafmützen-Schlummertaste befindet sich im Kamm. Der ca. 35 cm große Hahn kräht und tanzt schließlich mit einem voreingestellten Sound zur gewünschten Zeit, als gäbe es kein Morgen mehr. Um einen eigenen Wegton aufzunehmen, drückt man den linken Flügel, bis ein Piepsignal ertönt. Das Herz von Good Morning Buddy leuchtet rot auf. Nun kann ein individueller Alarmsound aufgenommen werden. Aufstehen, du Schlafmütze! Heute wird ein toller Tag! Zum Speichern einfach noch einmal kurz den linken Flügel drücken und ab sofort weckt Good Morning Buddy mit dem individuellen Alarmsignal. Aufstehen, du Schlafmütze! Heute wird ein toller Tag! Good Morning Buddy ist aber auch ein witziger Spielkollege. Im Demo-Modus plappert er beim Drücken des linken Flügels alles nach, was man ihm vorsagt. Du bist aber ein lustiger kleiner Hahn! Du bist aber ein lustiger kleiner Hahn! Erhältlich ab Oktober 2015 Aufstehen, du Schlafmütze! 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 Aufstehen, du Schlafmütze!